wollte ihn dazu verleiten, runterzufallen. Schon viel zu viel gelacht heute. Ja, Mann. Oh, fuck. Hey, das ist so richtig eklig, Henrik. Was? Das ist richtig eklig. Hä, wieso? Das hört sich richtig Ach so. ungesund an. Was soll ich machen? Oh Mann, ey. Junge. Beruhig dich. Nun kann ich nicht spielen. Deshalb verlierst du immer, weil du Schluck auf hast. Ja. Ja, immer Schluck auf. Ja, wenn wir spielen. Ja. Wo bin ich? Ach da. Ich bin fast runtergelaufen gerade. Mann, wo bin ich? Ah. Ich check immer nicht bestimmt. Sönke ist gut, Junge. Ja, was geht mit dieser grünen Hexe ab schon wieder, Mann? Ich hab gar keinen Bock mehr. Nervt, ey. Hexen nerven generell. Deine Mom. Den hab ich jetzt weggeschossen. Fuck. Oh Mann, ich kann echt nicht spielen mit Schluck auf. Es geht nicht. Ich lebe nicht mehr. Alter, Yannick, du nervst. Wow! Boah, oh, fast halt ein einfach Double nur. KO, Junge. Oh, Junge. Oh. Weggemacht, haha. Was? Krank. Ich bin da gestorben. Henrik, das nervt. Nee, das ist Skill. Nicht muten. Ich bin sogar am Dominieren. Mann, ich werde die zwischen den Hexen drum gegeben. Das finde ich nicht so gut. Oh, lul. Nein, ich kann nicht mehr springen! Mann! Alter, ey. Fuck. Schluck auf kickt. Ja, absolut. Ich kann nichts machen, Polar Slimy. Komm, Bombe, ja. Oh, fuck. Oh, lol, was? Wieso bin ich da reingesprungen? Will nicht. Wo ist Henrik? Oh, lol. Junge! Oh, Stück auf die Kraft. Nevermind. Mach das auch mal, wie er gerade. ich weiß nicht, was er gemacht hat. Combo. Oh, ja, nee. Ah. Oh ja! Ja! Oh, ja, oh. Ja! Mach das nochmal. Los. Ah, fuck, Junge! Die Fresse. Ja! Komm, zack! Oh, man! Komm, zack! Oh Mann! Nein! Fuck! Oh, wow. Ich kann nicht mehr! No. Das war schon wieder so ein halber Depp gerade. Oh nee, ey. Fuck. Ich hab mich da nicht unter Kontrolle. Kranke Runde. Oh. Geil gemacht. Ja. Oh. Was war das für ein Oh. Das trotz. Und das trotz meinem Schluck auf. Ich bin so fertig. Ich hab das gerade Aua. Oh.